De Mond bsuecht de Zirkus. Mängisch, aber ganz, ganz selten, wird's sogar im Mond langwiilig. Und immer wenn's im Mond langweilig wird, dann entschließt er sich, öpper auf der Welt zu besuchen. Der Mond hat umgeschaut und da sieht er, wie ein grosses Zirkuszelt gerade heute aufgebaut wird. Und heute, genau, Kind, ihr habt sicher schon gedacht, heute am Abend ist die erste Vorstellung. Der Mond hat das Licht in den verschiedenen Farben vor dem Eingang gesehen und von drinnen die wunderschöne Zirkusmusik gehört. Die Menschen haben den Mond im Zelt gehört lachen und klatschen. Und so hat er auch wissen, wie das so ist als Zuschauer im Zirkuszelt. Er hat sich ein Herz gefasst und ist vom Himmel abgestiegen und hat am Zirkuseingang beim Kassenwagen ans Fenster geklopft. Dort ist eine alte Frau gesessen. „Was hättet ihr gern?“ „Ich bin der Mond und ich möchte gern die laufende Vorstellung besuchen.“ „Ich weiß nicht, ob das geht“, sagt die alte Frau. „Ja, warum soll denn das nicht gehen?“ „Weil, ja, wie soll ich das jetzt sagen? Ich habe nur Eintrittskarten für Kinder und für Erwachsene, aber keine für den Mond.“ „Eintrittskarte?“, fragt der Mond ganz überrascht. „Ich brauche doch keine Eintrittskarte, wenn ich zu den Menschen komme. Ihr braucht doch auch keine Eintrittskarte, wenn ihr zu mir kommt.“ „Das stimmt. Am besten wär's, wenn Sie zum höchsten Punkt vom Zirkuszelt von der Zirkuskuppel fliegen. Dort können Sie sehr gut zuschauen.“ Der Mond hat das eine sehr gute Idee gefunden und ist grad losgeflogen zum höchsten Punkt vom Zirkuszelt. Er hat aber so stark geleuchtet, dass der Zirkusdirektor das Licht im Zelt hat können abschalten.